Novena zu Ehren der unbefleckten Empfängnis 8. Tag zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen zu Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mariens deines so sehr geliebten Braut komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens deines so sehr geliebten Braut komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens deines so sehr geliebten Braut O unbefleckte Empfängnis Jungfrau und Mutter Maria vertrauensvoll wende ich mich an dich ich will zu deiner Ehre diese neuntäckige Andacht halten mit allen Engeln und Heiligen des Himmels bewundere ich deine Reinheit und Herrlichkeit Dank sei dem Herrn, der dich in dieser einzigartigen Schönheit erschaffen und mir zu Mutter gegeben hat Dank sei auch dir, O Maria, für deine mütterische Liebe und für alle Wohltaten, die du mir schon erwiesen hast unbefleckte Empfangene Jungfrau lasse mich in meiner jetzigen Bedrängnis nicht allein und so es gut gefällt befreie mich von meinen Nöten ich geh mir bei in meinem Anliegen Littanell zu Ehren der unbefleckten Empfängnis Herr, erbarme dich unser Herr, erbarme dich unser Christus, höre uns Christus, höre uns Christus, erhöre uns Gott, Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott, Sohn, Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott, Heiliger Geist Erbarme dich unser Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria, ohne Makel, der Erbsünde empfangen Bitte für uns Du unbefleckte Tochter des ewigen Vaters Bitte für uns Du unbefleckte Mutter des Sohnes Gottes Bitte für uns Du unbefleckte Braut des Heiligen Geistes Bitte für uns Du unbefleckter Tempel der Heiligsten Dreifaltigkeit Bitte für uns Du verschlossener und unentweiter Garten Gottes Bitte für uns Du Bundeslade der Herrlichkeit Gottes Bitte für uns Du unüberwindlicher Turm gegen jeden Angriff des Feindes Bitte für uns Bitte für uns Du Haus, das die Weisheit sich selbst gebaut Bitte für uns Du Tabernagel vom Heiligen Geiste gebildet und geschmückt Bitte für uns Bitte für uns Du lichtvolles und angenehmes Paradies der Unschuld Bitte für uns Bitte für uns Du Königin aller Engel und Heiligen Bitte für uns Bitte für uns Bitte für uns Die ganze Menschheit Ein und Heiligen Geist Und Heiligen Geist Und Heiligen Geist Und Heiligen Geist Und führe uns Und Heiligen Geist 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 du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegerfeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes, und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegerfeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes, und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegerfeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes, und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegerfeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegerfeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, stärke die armen Seelen im Fegerfeuer und lindere ihre Schmerzen. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Gelobter Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen gibt.